Bubus neue Freunde. Bumbu, du gehst nicht hin? Was ist los? Ich hab schon noch einen anderen Ball. Und das ist ein Hungriger. Der will nur essen. Meine Leckerli gefällt ihm. Sitz! Bravo! Die kennen kein Ende mit Leckerlis. Bumbu, komm! Ball holen! Du Faula sagst, du gehst nicht. Du wartest, bis er zurückkommt. Die Tennisbälle sind sowieso nicht gut. Ah, ja! Bubu, guck mal, der kommt mit dem Ball. Der kommt mit dem Ball. Wenn er alleine ist, muss man das lernen. Das ist noch zu früh. Ich mach so langsam mit ihm, der kann schon sitzen. Will ich ihn nicht auch überfordern. Erstmal, okay, es heißt fünf Monate. Richtige Dressur, das machen wir im Frühjahr. Aber das ist auch noch nicht. Ja. Danke. Mit dem kann er spielen, aber der hier... Der kann er auch spielen. Der fällt nur. Der beißt nicht. Die wissen nicht, was beißen ist. Der wird auch besser sein. Du willst noch mal Leckerli? Kriegst du aber nicht. Kriegst du aber nicht. Es reicht. Ja, ja, meine Tasche ist leer. Sitz! Jawoll, aber langsam. Wie kann man so schnell essen, ey? Aha. Bubu, guck mal. Guck mal hier. Guck mal, komm. Bubu. Helle, hier. Genau. Komm Bubu. Hol Ball. Aber jetzt kippt Gas. Ja. Du, Paula sagt nein. Nein. Paula sagt, das passt gut. Wir würden lieber mit ihm leckerli spielen. Ja, der ist agil. Ich hab keine Leckerli mehr. Tut mir leid, das ist nur noch Krümmel. Das sind nur noch Krümmel in Tasche. Guck mal. Warte, warte, warte. Sit, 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 sit. Sit, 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 sit. Hey, hey, so fresh. So, ne, fresh nicht, aber so. Hungriest? Ja, ja. Bravo Bubu, bravo. Bravo Bubu. Komm, tu kriegst du was. Komm, komm, komm. Bravo. Bravo. Guck mal hier. Der läuft ganz gemütlich. Ausgepowert schon. Doch, doch. Wenn der nachher schläft. Alle vier macht er hoch. Und dann ist der wie Baby. Ist schon noch Baby, ja. Hundemüde wird er. Und er schläft noch viel, ne? Ja, ja. Ja, ja. Mindestens zweimal. Ja, glaub ich. Uch, so süß. Aha, da kommt einer ein bisschen. Da kommt einer, der ist nicht so süß, ne? Ich glaube, der ist ein bisschen... Wenn sie alleine ist. Ne, Bubara. Dessa, für dich müsste man 20 Kilo Sack Futter mitnehmen. Ah, Ball. Gib Ball hier. Gib Ball. Gib Ball. Gib Ball. Bubu, was ist los mit dir? Aber du bist schon müde, hm? Schon müde. Mal gucken mal, hm? Dessa, du wirst ihm alles weg. Ja. Hier, Bubu, komm, schnell, schnell, schnell. Schnell, Bubu. Ach ne, Bubu hat gut gegessen vorhin. Ja. Na, tu mal lieber hier. Bubu, nein. Nein. Ganz locker. Beobachten. Gucken. Ja. Der hat auch Ball. Ei, ei, ei. Jetzt hast du vier Freunde. Hey, Bubu. Ja, komm mal wieder hier. Dessa. Komm mal hier. Sit. Jawohl. Sobald noch Krummel. Und er will spielen mit ihm. Aha. Bravo. Ich nehme meinen Ball und ich gehe nach Hause. So war das jetzt. Komm, Bubu, komm. Komm, deine Spiele spielen wir. Komm. Was ist das hier? Was ist das hier? Das war mal ein Ball. Es war mal ein Ball. Super. Braver Hund. Sit, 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 sit. Hey, hey. Bubu, schwarz oder weiß? Jetzt musst du dich entscheiden. Bubu, schwarz oder weiß? Ja, hast du zwei. Weißt du, der... Es ist eine Piranó, wir haben uns alle mal. Ja.